Hallo zusammen. Heute zeige ich euch eine neue Ecklösung, und zwar hat ein Zuschauer eine Frage gestellt, wie er eine Küche planen kann mit einem Kamin in einer Ecke. Das ist relativ häufig, und zwar ist das ganz oft in den 70er Jahren. Da haben die so einfach durch die Küche Rohre gezogen und dann einen Kasten drum gebaut. Das ist relativ häufig, und ich zeige euch jetzt, wie man da eine Lösung finden kann. Also zuerst gehen wir in den Küchen- und Raumplaner. Dann suchen wir uns den Method Küchenplaner, der befindet sich hier, und dann starten wir das Ganze. So, damit ihr jetzt mal ein bisschen ein Gefühl dafür kriegt, wie es bei dem Herrn aussieht. Er hat dieses Szenario, und ich muss jetzt mal, die Wand C sind hier 20, die Wand D sind 55 Zentimeter. So sieht das bei dem Herrn aus. Natürlich ist der Raum ein bisschen kleiner, aber es geht jetzt hier hauptsächlich um diese Ecke. So, jetzt gibt es mehrere Möglichkeiten. Eine Möglichkeit, und die wird sehr, sehr oft von IKEA gemacht, von den Küchenplanern, man nimmt einfach zwei Schränke, und zwar einen auf der Seite, einen auf der Seite. Die Zeile läuft dann hier ganz normal. So. Und man benötigt, um diese Konstellation zu bauen, 67,5. 67,5 auf der einen Seite, sieht man hier, und 67,5 auf der anderen Seite. Das hier ist das Mindestmaß, um hier eine Passleiste reinzusetzen und damit alle Schubladen noch geöffnet werden können. Ich mache das mal. So, es wird tatsächlich 67,5 cm werden benötigt, damit hier sauber noch die Schubladen geöffnet werden können, wenn man denn dann hier Griffe hat. Wenn man unter dieses Maß geht, dann kriegt man im Regelfall diese Schubladen nicht mehr geöffnet. Die stoßen dann entweder gegen den Griff oder gegen die Seite hier. Wenn man eine grifflose Küche hat, hat man 2 cm mehr, also 65,5. Aber letzten Endes ist das hier das Minimummaß, 67,5 aus beiden Ecken. Das heißt, dieser Raum hier wäre jetzt quasi wirklich tot. Das ist kein kleiner Raum. Das ist im Grunde genommen, auch wenn die Ecke hier nicht ist, 67,5 ist viel. Man verschenkt hier bei einer ganz kleinen Küche sehr viel Platz. Eine mögliche Lösung wäre beispielsweise, diese Ecke mal vollständig zu vernachlässigen. Und zwar, indem man hingeht und sagt, komm, wir machen den Raum so, das ist aber nur, damit wir Schränke da einplanen können. Wir müssen natürlich daran denken, dass diese Ecke trotzdem da ist. So, und dann gehen wir einfach hin, und das ist eine Möglichkeit. Wir setzen hier einen Eckschrank rein. Und zwar einen mit Einlegeboden. Genau in die Ecke. Und dann müssten wir quasi hier, das kann man auch andersrum machen, andersrum macht es mehr Sinn, 20 mal 55 ausschneiden. Und dann kann man daneben tatsächlich weitere Schränke setzen und hat das Problem im Grunde genommen schon gelöst. Man hat hier einen Eckschrank reingesetzt, schneidet einfach das Stück hier raus. Da muss man gucken, von welcher Seite man die Arztplatten durchlaufen lässt. Hier in dem Sinn macht es Sinn, diese Platte hier links bis zur Wand zu setzen und hier eine dran zu setzen. Das ist eine Möglichkeit. Man nimmt einfach ganz normal einen Eckschrank mit Einlegeboden, schneidet das komplett hier hinten raus, dass das Ding sauber trotzdem in die Ecke passt, und dann kann man links und rechts die Zeile weiterlaufen lassen und einbauen, was man möchte. Klar muss man hier auch den Einlegeboden schneiden und eine Möglichkeit bauen, dass das hier hinten stabil irgendwo aufliegen kann oder an der Wand befestigt ist. Das ist eine Möglichkeit. Eine weitere Möglichkeit wäre, und so verliert man am wenigsten von dieser Ecke, man setzt genau in diese Ecke einen Hochschrank. Jetzt muss ich mal gerade einen Hochschrank nehmen. Nehmen wir mal
2,8 Meter mit Einlegeböden. 2,8 Meter, das ist 40, 60, 37, der ist halbtief. Meine Güte, den können wir nehmen. Wobei, der macht eigentlich keinen Sinn. Warte mal. Tiefe 37, Hochschranktiefe 60 mit Einlegeböden. So, nehmen wir mal den hier. Wenn man den genau in die Ecke setzt, dann kann man jetzt hier das Stück hier, diese Ecke schneidet man raus. Dann geht zwar die Hälfte von diesem Schrank verloren, aber wenn man jetzt hier die Küche weiterbaut, so in etwa, dann hat man das, was hier unten verloren geht, denn dieser Raum ist dann wieder tot, hier oben wieder gut gemacht. Man muss halt bis hier zur Oberkante der Arbeitsplatte, hier kann man noch eine Schublade einbauen und darüber Türen, ist der Raum tot. Und alles, was hier quasi nach oben geht, holt man sich diesen Raum wieder zurück. So, wenn man jetzt hier oben noch Wandschränke macht und hier auch noch einen Hochschrank, dann sieht das Ganze auch noch gut aus. Aber das hier ist eine der wenigen Möglichkeiten, diese Ecke da vernünftig zu planen. Und wenn man jetzt hingeht und sagt, man zieht den so weit weg, dass man hier wieder seine 67,5 hat, dann baut man hier eine Eckpassblende ein und hier eine Passblende zur Wand und schon ist das Problem gelöst. Dann muss man auch hier nicht so viel rausschneiden. Alles, was man hier rausschneidet, das kann man innen sauber verkleiden, alle Einlegeböden schneiden. Also es ist viel Arbeit, aber das funktioniert und man hat sich diesen Stauraum hier erhalten. Das heißt, man hat im Grunde genommen, weil es ja hier ungefähr 80 cm sind das hier Innenraum und hier hat man wesentlich mehr als 80 cm. Man hat sogar mit dieser Lösung noch mehr Platz geschaffen, als man eigentlich bei einer normalen Zeile hätte. Ja, eine weitere Möglichkeit ist die 135-Grad-Ecklösung, wobei die mit übertiefen Arbeitsplatten geplant werden muss, sodass quasi, ich habe da ein Video zu gemacht, 135-Grad-Ecklösung, so eine Geschichte hier, wenn man das genau in die Ecke setzt, das können wir jetzt mal machen, dann müssen wir kurz den Raum wieder verändern. Dieser Raum, jetzt müssen wir nochmal eingeben, das war 20 cm und das waren 55 cm. So, und wenn man jetzt diesen Schrank hier so hier reinsetzt, so weit nach links versetzt, dass quasi die Ecke 5 cm Abstand zum Kochfeld die Ecke genau so anstößt. Dann müsste hier diese Arbeitsplatte, die muss man sowieso, das sind sowieso Maßarbeitsplatten bei dieser Geschichte, diese Arbeitsplatte, die hier links weiter verläuft, müsste dann 61 mm oder 6 cm knapp, müsste die übertief sein. Und dann könnte man hier aus dieser Geschichte eine Ecklösung bauen. Mit 135 Grad. Es gibt tatsächlich mehrere Varianten. Man kann das hier oben auch mit Wandschränken machen. Die schneidet man da einfach ein. Muss eine neue Möglichkeit schaffen, diese auch festzuschrauben an der Wand oder sonst wo. Und dann kann man hier, ich füge jetzt nochmal 2 Schränke da ein. So, und dann kann man tatsächlich einmal den hier dran. So, jetzt gucken wir uns das mal an. Also das hier wäre auch eine Möglichkeit. Eine Arbeitsplatte übertief, die andere genau dran, also 63,5. Dann hätte man hier auch eine Ecklösung ohne Wandschränke und man könnte sogar noch da hinten irgendwie ein Regalchen hinstellen. Irgendwas, keine Ahnung. Aber im Grunde genommen ist das Einzige, wovon diese Geschichte abhängt, der Platz des Raumes und
der, der Wunsch, wie viel Platz will ich haben zum Verstauen? Möchte ich Wandschränke, möchte ich Hochschränke, etc. Um das hier in dem Küchenplaner sauber zu planen, um hier in die Ecke reinzukommen, muss man sich die Ecke denken, diese Ecke hier, den Raum so verändern, dass man hier wirklich in die Ecke reinplanen kann und die Küche planen und daran denken, dass man das dann ausschneiden muss. Kann man machen, funktioniert super, haben wir tausendmal schon gebaut. Wenn ihr da wirklich eine individuelle Planung haben wollt, plant das mal so, ohne diese Ecke, und dann könnt ihr mir das sehr gerne schicken. Dann gucke ich mir das mal an. Vielleicht habt ihr ja auch coole Ideen dazu, wie man solch eine Ecke, solch einen Raum hier cool planen kann. Ich denke mal, viele werden dieses Problem hier haben. Und vielleicht schickt ihr mir Fotos von euren Lösungen. Bleibt gesund. Bei Fragen einfach in den Kommentar posten. Und viel Spaß.